1. Dieser Test hat 3 Teile. Sie hören kurze Gespräche und Ansagen. Zu jedem Text gibt es eine Aufgabe. Lesen Sie zuerst die Aufgabe, hören Sie dann den Text dazu. Kreuzen Sie die richtige Lösung an. Hören. Teil 1. Was ist dich? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Beispiel. Guten Tag, Sie wünschen? Wir möchten etwas trinken. Möchten Sie vielleicht unsere Getränkekarte sehen? Nein, wir möchten gleich bestellen. 2 Mineralwasser, bitte. Kommt sofort. Möchten Sie vielleicht die Speisekarte? Nein, danke. Wir möchten nur etwas trinken. अगर व्यूवर्स आप चाहते हैं किसी लेवल की जर्मन सीखना तो मुझसे कमेंट्स में राब्ता कर सकते हैं। Guten Tag, Sie wünschen? Wir möchten etwas trinken. Möchten Sie vielleicht unsere Getränkekarte sehen? Nein, wir möchten gleich bestellen. 2 Mineralwasser, bitte. Kommt sofort. Möchten Sie vielleicht die Speisekarte? Nein, danke. Wir möchten nur etwas trinken. 1. Entschuldigung. Wo ist hier eine Apotheke, bitte? Eine Apotheke? Warten Sie mal. Es gibt eine hier ganz in der Nähe. Sehen Sie die Brücke da? Ja. Sie gehen über die Brücke und dann gleich rechts. Da ist die nächste Apotheke. Ach, ja, dann danke ich Ihnen schön. Keine Ursache. व्यूवर्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। Entschuldigung. Wo ist hier eine Apotheke, bitte? Eine Apotheke? Warten Sie mal. Es gibt eine hier ganz in der Nähe. Sehen Sie die Brücke da? Ja. Sie gehen über die Brücke und dann gleich rechts. Da ist die nächste Apotheke. Ach, ja, dann danke ich Ihnen schön. Keine Ursache. 2. Guten Tag. Entschuldigung, wohnen Sie hier? Ich meine, hier im Haus? Ja, warum? Da oben, die Wohnung im 3. Stock. Ist die denn frei? Wissen Sie das? Der Vermieter sagt, frei ist die ab Januar, ab dem 1. Oh, ab nächstem Jahr erst. Ja, genau. Der Vermieter möchte erst renovieren. Mhm. Wissen Sie, wir suchen schon für Dezember was. Aber danke auf jeden Fall für die Auskunft. Wiedersehen. Guten Tag. Entschuldigung, wohnen Sie hier? Ich meine, hier im Haus? Ja, warum? Da oben, die Wohnung im 3. Stock. Ist die denn frei? Wissen Sie das? Der Vermieter sagt, frei ist die ab Januar, ab dem 1. Oh, ab nächstem Jahr erst. Ja, genau. Der Vermieter möchte erst renovieren. Mhm. Wissen Sie, wir suchen schon für Dezember was. Aber danke auf jeden Fall für die Auskunft. Wiedersehen. 3. Grüß dich, Martina. Na, wie geht's? Danke, gut. Ich komme gerade vom Zahnarzt. Und? Alles in Ordnung? Ich meine, wirklich? Ja, es war ja nur eine Kontrolle. Oh, aber eine Kontrolle kann auch... Nein, überhaupt nicht. Alles war in Ordnung. Komm, gehen wir erstmal in die Cafeteria? Gut. Grüß dich, Martina. Na, wie geht's? Danke, gut. Ich komme gerade vom Zahnarzt. Und? Alles in Ordnung? Ich meine, wirklich? Ja, es war ja nur eine Kontrolle. Oh, aber eine Kontrolle kann auch... Nein, überhaupt nicht. Alles war in Ordnung. Komm, gehen wir erstmal in die Cafeteria? Gut. 4. Grüß Sie, Herr Lang. Hab Sie lange nicht gesehen in der Firma. Ja, stimmt, Frau Sauer. Wissen Sie, ich habe Urlaub gemacht. Urlaub? Sie arbeiten doch immer, stimmt's? Bestimmt waren Sie wieder auf einer Geschäftsreise für die Firma. Nein, diesmal war es keine Reise für die Firma. Einfach nur Urlaub. Einfach weg von zu Hause. Nur Urlaub. Meer, Sonne, Wind. Und? Erzählen Sie mal, wo waren Sie?
Also dort war es wunderschön, sag ich Ihnen. An einer Lagune. Traumhaft, kann ich Ihnen sagen. Vielleicht kennen Sie die sogar. In der Nähe. Grüße, Herr Lang. Hab Sie lange nicht gesehen in der Firma. Ja, stimmt, Frau Sauer. Wissen Sie, ich habe Urlaub gemacht. Urlaub? Sie arbeiten doch immer, stimmt's? Bestimmt waren Sie wieder auf einer Geschäftsreise für die Firma. Nein, diesmal war es keine Reise für die Firma. Einfach nur Urlaub. Einfach weg von zu Hause. Nur Urlaub. Meer, Sonne, Wind. Und? Erzählen Sie mal, wo waren Sie? Also dort war es wunderschön, sag ich Ihnen. An einer Lagune. Traumhaft, kann ich Ihnen sagen. Vielleicht kennen Sie die sogar. In der Nähe. 5. Hallo Maria. Sag mal, wollen wir zusammen für die Klausur lernen? Gute Idee, Eva. Wann hast du Zeit? Montagnachmittag geht es bei mir gut. Warte mal. Ich schau mal in meinen Terminkalender. Montag geht es nicht. Aber Dienstagvormittag. Oh, Dienstagvormittag kann ich leider nicht. Aber am Nachmittag so um 2? Ein bisschen später vielleicht? Um 2:30? Ja, 14:30 Uhr passt gut. Also dann, bis Dienstag. Okay. Tschüss. Hallo Maria. Sag mal, wollen wir zusammen für die Klausur lernen? Gute Idee, Eva. Wann hast du Zeit? Montagnachmittag geht es bei mir gut. Warte mal. Ich schau mal in meinen Terminkalender. Montag geht es nicht. Aber Dienstagvormittag. Oh, Dienstagvormittag kann ich leider nicht. Aber am Nachmittag so um 2? Ein bisschen später vielleicht? Um 2:30? Ja, 14:30 Uhr passt gut. Also dann, bis Dienstag. Okay. Tschüss. 6. Sophia, kannst du bitte mal... Immer soll ich was putzen. Meine Schuhe habe ich ja schon geputzt. Das ist ja auch ganz prima. Aber ich meine nicht die Schuhe. Dann die Brille, die habe ich vor der Schule schon geputzt. Und eigentlich ist die noch ganz okay. Aber deine Brille meine ich ja auch nicht. Vielleicht kannst du kurz mal ins Bad gehen und... Die Zähne putzen, die habe ich doch auch schon heute Morgen geputzt. Ja, sehr gut. Aber abends, das weißt du doch, Sophia, soll man? Ja, ich gehe ja gleich. Sophia, kannst du bitte mal... Immer soll ich was putzen. Meine Schuhe habe ich ja schon geputzt. Das ist ja auch ganz prima. Aber ich meine nicht die Schuhe. Dann die Brille, die habe ich vor der Schule schon geputzt. Und eigentlich ist die noch ganz okay. Aber deine Brille meine ich ja auch nicht. Vielleicht kannst du kurz mal ins Bad gehen und... Die Zähne putzen, die habe ich doch auch schon heute Morgen geputzt. Ja, sehr gut. Aber abends, das weißt du doch, Sophia, soll man? Ja, ich gehe ja gleich. Teil 2. Kreuzen Sie die richtige Lösung an. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel: Frau Katrin Gundlach, angekommen aus Budapest, wird zum Informationsschalter in der Ankunftshalle C gebeten. Frau Gundlach, bitte zum Informationsschalter in der Ankunftshalle C.
Nummer 7. Kaufmarktpreise, Sonderpreise. Heute im Sonderangebot Sonnenpark Orangensaft. Der Liter für nur 69 Cent. Frischer Fisch von der Nordsee. Super günstig. Das Kilo für nur 10,99 €. Dazu empfehlen wir frische Kartoffeln aus Italien. Das Kilo für nur 1,99 €. Nummer 8. Nächster Halt Wiesbaden Hauptbahnhof. Der Zug endet dort. Fahrgäste bitte alle aussteigen. Ausstieg in Fahrtrichtung links. Nummer 9. Verehrte Kundinnen und Kunden, vor den Feiertagen haben wir unsere Öffnungszeiten an Samstagen für Sie verlängert. Wir sind daher heute von 9 bis 20 Uhr für Sie da. Montags bis freitags haben wir wie immer bis 19 Uhr geöffnet. So können Sie in Ruhe nach Geschenken für Ihre Liebsten suchen. Nummer 10. Der Fahrer des Wagens UF AK 741 möchte bitte sofort zu seinem Auto kommen. Ihr Wagen steht falsch an der Bushaltestelle. Der Fahrer des Wagens UF AK 741, bitte kommen Sie sofort zu Ihrem Fahrzeug. Teil 3. Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Hallo Maria, hier Klaus. Du, ich möchte heute Abend ausgehen. Kommst du mit? Wenn du vom Schwimmen kommst, hast du bestimmt Hunger. Wir könnten zusammen im Restaurant Adler essen. Du weißt ja, das tolle Restaurant neben dem Kino. Ich bin ab 20 Uhr da. Wenn du willst, komm doch vorbei. Hallo Maria, hier Klaus. Du, ich möchte heute Abend ausgehen. Kommst du mit? Wenn du vom Schwimmen kommst, hast du bestimmt Hunger. Wir könnten zusammen im Restaurant Adler essen. Du weißt ja, das tolle Restaurant neben dem Kino. Ich bin ab 20 Uhr da. Wenn du willst, komm doch vorbei. Nummer 12. Hallo Eva, hier ist Jasmin. Mein Zug hat 1 Stunde Verspätung. Ich komme also erst um 20:30 Uhr am Bahnhof an. Warte nicht auf mich. Fang schon mal mit dem Abendessen an.
Hallo Eva, hier ist Jasmin. Mein Zug hat 1 Stunde Verspätung. Ich komme also erst um 20:30 Uhr am Bahnhof an. Warte nicht auf mich. Fang schon mal mit dem Abendessen an. Nummer 13. Hier ist der automatische Anrufbeantworter Praxis Dr. Braun. Sie rufen außerhalb der Praxisöffnungszeiten an. Diese sind montags bis freitags von 8 bis 12 Uhr sowie dienstags und donnerstags von 14 bis 18 Uhr. In dringenden Fällen wenden Sie sich bitte an den ärztlichen Notdienst. Hier ist der automatische Anrufbeantworter Praxis Dr. Braun. Sie rufen außerhalb der Praxisöffnungszeiten an. Diese sind montags bis freitags von 8 bis 12 Uhr sowie dienstags und donnerstags von 14 bis 18 Uhr. In dringenden Fällen wenden Sie sich bitte an den ärztlichen Notdienst. Nummer 14. Sie hören die automatische Telefonansage der Volkshochschule Neustadt. Unsere Telefonnummer hat sich geändert. Sie erreichen uns ab sofort unter 580 9842. Danke für Ihren Anruf. Sie hören die automatische Telefonansage der Volkshochschule Neustadt. Unsere Telefonnummer hat sich geändert. Sie erreichen uns ab sofort unter 580 9842. Danke für Ihren Anruf. Nummer 15. Hier ist das Restaurant Delphi. Wegen der Sommerferien ist unser Restaurant vom 4. bis zum 20. August geschlossen. Ab Sonntag, dem 21. August, erwarten wir Sie wieder wie gewohnt, täglich außer Mittwochs, von 12 bis 14 Uhr und von 18 bis 24 Uhr. Hier ist das Restaurant Delphi. Wegen der Sommerferien ist unser Restaurant vom 4. bis zum 20. August geschlossen. Ab Sonntag, dem 21. August, erwarten wir Sie wieder wie gewohnt, täglich außer Mittwochs, von 12 bis 14 Uhr und von 18 bis 24 Uhr. Ende des Tests hören.